So, hello guys! For today's video, tatanggalin namin yung tinatawag na strife na nilagay namin, yung para sa insect na Melvin. Melvin o na Melvin? Yun malilit na insekto para hindi maapektuhan ang aming bees, para naman magiging healthy ang aming honeybees. At ayan na kami, magre-ready na kasi magwi-winter na dito sa amin guys. Hindi na kami nagbibigay ng pagkain nila kasi marami na silang ano na pagkain. So, ang ginagawa nila namin ngayon, tatanggalin na namin yung nilagay naming para sa insect na hindi sila maapektuhan para stay healthy yung aming mga bees. So, ganun guys, ang gagawin namin ngayong araw. Naku, si Ubi nandoon na naman, ewan ko. Wag naman sana siyang mag-start na wala ako kasi gusto ko rin makita. So, ganun lang guys. Susuot ko talaga to kasi last time nagbigay ako ng pagkain nila ay hindi ako nagsuot nito at kinagat nga ako. Kaya yung mga talagang mga professional na, hindi talaga sila gumagamit ng ganito dahil profi na nga sila, kahit nakakagat sila ng bee, ay okay lang sila, nakakagat din yan sila, pero sanay na sila. Kami nga ni Hubi ay talagang mga beginner pa lang, kaya mag-ingat-ingat lang kasi masakit din ang makagat. O, di ba guys? Ganun lang yun guys. Ingat-ingat lang kung may pag-iingatan. So, let's go. At magre-ready na. Doon na si Hubi. Doon na talaga siya. Uy, umuna na talaga siya. Ganun talaga yan siya guys. Hindi mo yan yung bang paantay, hindi mo yan mapaantay. Lagi yang nangunguna, lagi yang nauuna. At gusto niya yan, siya ang nauuna. Sarak mo na yung sasakyan. Gusto niya lagi siyang nauuna yan dyan. So, halika na kayo guys. Ipapakita ko na lang pala sa inyo kung paano gawin ha. Para naman alam nyo. Teka. Uy, ayaw magpindot. Ganun ko na lang guys. Kasi nakaano na ako eh. Brauchst du das nicht? Der untere nur mahal. Ja, wir will schauen, was da eingebaut haben. Tingnan lang namin guys kung meron siyang ano. Wow, very good. Da ist drin mahal. Ayan guys, yung mahal, du darfst es nicht mehr aufmachen. Du darfst nix. Talaga naman makulit. Ayan, gusto niya talaga makita eh. Di untere no. Paano ba ito magbaliktad? Uy, di magbaliktad yung. Hindi na. Hala. Baka mahulog to. Hindi ko naayos yung camera ko paglagay. Sige, kamerahan na lang. Siya na lang ang kamerahan ko. Dapat kami dalawa ang magtrabaho eh. Parang kaya naman niya eh. Support lang ako, support. So, she sits aus. The musi is here, so. Kay nag-ano na siya, yung lagkit niya. Dandahan lang, taon. Weil der aber irgendwie ein Tisch, dass ich draufstellen kann. Du brauchst ja nicht. Ich muss jetzt in die Ober hin. Ja, da. Ah? Da. Passt da hinten. Das ist aber schwierig, weil ich da nicht rein kann. Ich soll lieber Tisch holen. Ein Stuhl. Ja, ein Tisch. Tisch? Na dann komm. Ja, hol dir. Ich schaff das nicht. Was bist du dabei? Ja, also komm. Dali. Talaga naman no, hindi pa yan siya ready. Talagang nangunguna yan yung kahit hindi siya ready. Draußen, oder? Du was bist du dabei?
Yeah, reklamo ka dyan. Sabi ko sa'yo, huwag ka mag-start na hindi pa tayo alam kung ano ang gagawin. Start ka kaagad. Kailangan natin ng lagyanan. So, dito naman yan, oh. Oh, kaya pala niya, oh. Siya na lang mag-isa. Sabi ko, mag-prepare muna tayo bago tayo mag-start. Eh, wala, nauna na talaga siya. Ayan. Huwag naman mahulog. Kannst du da reinblasen, wenn ich das hoch ist? Mahal, du musst erst Ding hier machen. Ja, habe ich schon. Alles? Da reinblasen. Ich weiß es nicht, Ja, ob warte das... mal. Der ist noch nicht. Makagat tayo nito. Okay, gell. Ayan yung tatanggalin namin guys, yung puti. Yung puti na yan. Nick the Inforni. Ayan yung tatanggalin namin guys, yung puti. Hala, naging aggressive. Mahal, nur die Streifen brauchst du das nicht ganz sehen. Du musst nur so Nee, machen. die kriege ich aber so nicht weggehen, weil das heißt schon glücklich. Meinst du? Ja. Hindi rin. Was machst du jetzt? In der Mitte gleich, oder was? Du machst alles gleich. Oh, bist du in der vorne genau, Mahal? Die wollen das nicht. Du musst hinten, Mahal, arbeitet. Komm. Lo. Kannst du schon runter, die andere? Wala, nagreklamo na silang lahat. Oh God. Kannst du die Streifen weggebauen? Wieder. Die dann mit dem Ömer wegge. Passt schon. Hindi na masyado kami nakita guys kasi nabulabog sila guys, nabulabog. Kailig mga wala sa house garden. Da ein bisschen mehr jetzt, ja. Hello, minsan na yun. Kaso richtig zugemacht, deinen Zeug. Ich soll lieber machen, Mahal, und ihr machst du das? Weil irgendwie du bist so Angst. Nee, ich hab's keine Angst. Ja, und was jetzt? Du bist so langsam. Ich hoffe nur, dass die Königin nicht weg ist. Weil, ich sehe nicht.
siya ni. Nicht so Profi. Da unten hört man was. Was ist das? Langsam, weil nicht, dass der Königin erwischt. Da noch ein bisschen was Wetter. Das stört. Wir müssen das unbedingt wegtun, oder was? Da kannst du lieber das und ich mach das. Ha? Keine Angst. Der hat die. So, du bringst lieber das gleich und musst lieber weg von das. Oder? Ich hab weg von- Gott, Mahal. Wir haben mit dem gestört. Nagalit ang D guys, nagalit. Sige na mahal, i-bring schon der andere. Die sind wild geboren. Aber richtig, wo hast du das genau gemacht? Oh ja, genau, okay. Warte mal. Warte. Dali. Andere ist tot. Ha? Ja. Ich hoffe nur, dass die Königin nichts dabei ist. Uy, nagwala yung aming bee. Nagwala. Nagwala sila guys. Kasi inestorbo. Inestorbo sila. Ich weiß nicht, willst du weitermachen? Das weiß ich nicht, oder sollen wir ihn ein bisschen ruhig lassen? Ja, ich weiß es nicht, weil die sind so viele tot jetzt. Das ist Stress für dem. Ah, Das war Stress, passt schon. ja, du hast lauter Bienen rum. Ja, soll er weitermachen oder nicht? Wenn wir hinter machen, oder was? Da muss schon hinten, nicht in vorne. Na, die hinteren Kassen zuerst. Ja. Aber da ist keine mehr. Wir müssen zuerst das. Bist du sicher, da ist was noch drin? Ja, Hast du genug? alles genug, ja. Wo ist eine zum Ding hier? Mach mal den oder den? Mach lieber das. Hole mal die Dinge zuerst. Du bist der echt. Wo ist der Ding hier? Die Hebe jetzt da gleich im Ganzen over. Ja genau, und liegt dahin. Langsam Mahal, weil die wollen das nicht. Langsam. Das ist immer so eilig. Oh, wala na oh, Mahal oh. Glaubst du, ist noch was drin? Wie viel hast du reingetan? Bitte lass es zu zuerst. Ist keine mehr oh. Ist besser, wenn zu viel ist. Oh Gott. Ist keine mehr drin?
Zijn we genieten toch? Hè? Zijn we genieten toch? Is nog train? Sechste dan. Nee, dan waarom before is niet? Die sind immer gewaltig mit dir mal. Und wo ist der Tisch jetzt zum Hinstellen? Der ist noch nicht der Tisch da. Dan halt om het dan wieder. Dat is goed. Da kannst du mir einpacken, so einpacken, dies oder was? Ha? Und der andere auch? Schatzi, wenn du dein Handy weg oder das, dann kannst du mir helfen. Ich helfe dir schon. Das kann ich mehr, siehst du? Die hat ja gar nicht getan. Das weißt du doch nicht, ob die bestechen. Tandahan. Dali. Was machst du da? Die beißen nicht. Da hängt mit dem Stachel fest. Du sagst, die beißen nicht, die stechen brutal. Oh Gott, Tandahan. Da ist keine mehr da. Sie ist, bring zurück. Der ist schon ganz unten ist. Du bringst zurück die andere. Die da. Oh, nakikit na naman yung iba. Es sind so viele wieder tot. Puh, keine Ahnung. Das heißt, sie sind tot alle hier jetzt, oder was? Vielleicht da ist der andere ist gar nicht mehr, oder? Was meinst du? Die Streifen ist ganz unten. Du musst es unbedingt weg tun, oder was? Jetzt Ja, ist ja. geregnet. Ich hab gesagt, die Streifen sind wir wegtun. Ja, dann ist regnet jetzt. Komm. Das sind alle ruhig und jetzt wir haben ein paar Sau. Es regnet mal, lieber nicht. So, yun lang guys, umulan. At yung sa gitna ay hindi namin na kayang gawin dahil tahimik sila noon, ngayon ay nagsipagliparan at nagsipag-anuan. Kaya yung nasa gitna, hindi na lang muna namin galawin kasi lumakas yung ulan at
naistorbo sila guys, naistorbo. Pero wala kami magagawa kasi kailangan talaga naming tanggalin yung white na tinanggal namin para yun sa mga insekto. Kaso lang ay nako talaga. Hindi rin masasabi rin guys na medyo teka muna. Na okay yung bee pero trabaho din yan guys eh. Trabaho din yan guys. Umulan. Lumakas ang ulan. At hindi na talaga namin matapos yan. So hanggang doon na lang muna. Baka bukas magagawa namin yan. Ang mga baguhan pa lang kasi kami hindi masyado. Pero siguro kung pag ako lang, bilisan ko yon. Ayan, umulan. Soll ich mal fahren? Muna kung baka mayroon pang bee dyan. Makagat ako ng isa. Hintin. Titingnan muna namin. Baka mamaya may nakadikit dyan na isa at baka makagat pa ako. So, bye-bye na guys. Thank you for watching. Mahaba na.